Handeln. Solange wir leben, sind wir auch immer wieder aufs Neue angehalten, dass wir handeln müssen. Und zwar zuvor müssen wir uns entscheiden, bevor dann ein Handeln folgen kann. Natürlich können wir das Handeln auch anderen überlassen, doch für mein Dafürhalten wirkt sich das dann nicht immer positiv auf unser Leben aus. Deshalb ist es wirklich sinnvoll, eine Innenreise anzutreten und eine Frage zu stellen, bevor wir handeln. Dann machen wir bestimmt das Richtige zur richtigen Zeit. Handeln gelingt uns auf zweifache Weise. Es gelingt, wenn wir wissen, was ansteht und wenn wir es umsichtig in Angriff nehmen und durchziehen. Hier handeln wir also persönlich. Handeln heißt aber auch, dass wir andere für dieses Handeln gewinnen und sie es sowohl zusammen mit uns als auch an unserer Stelle umsetzen und ausführen. Hier handeln wir vor allem durch Führen. Es gibt noch eine dritte Weise des Handelns. Wir warten, bis sich etwas wie von selbst fügt. Sind wir dann untätig? Im Gegenteil. Wir sind handelnd im Einklang mit einer Bewegung, die bereits im Gang ist, doch so, dass wir der Macht dieser Bewegung vertrauen. Sie erreicht gerade dadurch ihr Ziel, dass wir ihr das Feld und die Führung überlassen. Hier ist es umgekehrt wie beim Handeln durch Führen. Wir überlassen die Führung dieser Bewegung und werden Teil dieser Bewegung durch unser Lassen. Das heißt, wir werden durch Lassen handelnd. Dieses Lassen ist die innere Haltung beim Eingreifen durch Nichthandeln. Oft ist dieses Lassen das wirksamste Handeln. Zugleich erfordert es die höchste Wachheit und Bereitschaft und kostet die eigentliche Kraft. Wo finden wir diese Kraft? Auf unseren Innenreisen, auf dem Weg zum Einklang mit dieser großen Bewegung. Scheinbar nichtstuend sind wir am Werk, so dass es kaum auffällt. Nur das Ergebnis fällt auf. Lassen wir dadurch auch das persönliche Handeln und das Handeln durch Führung los? Unser persönliches Handeln kann sich verbinden mit unserem Handeln durch Einklang. Auch beim persönlichen Handeln warten wir, bis wir im Einklang sind mit der Bewegung, die ihm vorausgeht.
Das Gleiche gilt für die Führung, ja hier besonders. Nur wer im Einklang mit einer schon begonnenen Bewegung führt und im Einklang mit ihrer Richtung, findet die Gefolgschaft, die er für dieses Handeln braucht. Natürlich hat auch das andere, das eigene Handeln, Erfolg und die andere, eigene Führung. Nur müssen wir uns fragen, wird es ein Erfolg auf Dauer? Und für wie viel Gutes? Und um welchen Preis?